Willkommen zu der 15. Folge von unserem Let's Play Together Minecraft. Heute ist gerade 1.8 rausgekommen, darum spielen wir jetzt auf dem. Wir sehen, sind die Kisten neu geworden. Wenn man sie aufmacht, gibt es so eine Animation. Sieht noch geil aus. Bringt aber leider auch sehr viel Bugs mit. Genau, Minecraft. Also wir haben jetzt vorher schon mal ein Let's Play machen. Ich Ist bin aber etwa ein bisschen in die Hose fünfmal immer rausgefallen. Und wie ihr gesehen, haben wir dann neue Kisten gemacht. So ein bisschen ein paar Sachen besser angeordnet und so. Halt offscreen, es tut uns leid, aber es ist einfach nicht anders gegangen, weil die Kisten, die sind halb in der Wand drin gewesen und so, und dann haben wir halt ein paar Sachen müssen flicken. Ja, auf jeden Fall, wir werden jetzt nichts gross mit 1.8 machen. Weil Was neu ist, werdet ihr dann im Verlauf vom Spiel sehen. Auch wenn man vielleicht von der Landschaft her nicht so viel sieht, weil jetzt das schon das meiste ist. Aber ja. Die neuen Mobs werden sicher in der Nacht dann mal kommen und dann können wir die mal zeigen. Genau. Wir haben uns vorgenommen, einen zweiten Stock, also so wie einfach einen Lagerraum da unter unserem Haus zu machen. Einfach, weil es praktisch ist, weil wir nicht 1000 Kisten wollen in unserer Wohnung haben. Wo bist du jetzt? Ich bin im Gewächshaus, ich baue mal die ab, die fertig sind. Ah. Nachher können wir Brot machen oder so. Wie Ah ja, sieht die, neu, die fertig aus sind? Die sind so leicht braun. Schau, der da zum Beispiel. Hey. Ja genau, es gibt jetzt neu so einen Lebensanzeige. Das sind da die Fleischteilers unten rechts. Und noch ein XP anzeigt. Wenn man Monster killt, nachher kommen wir zu XP. Ich kann das mal zeigen. Komm mal zu mir. Ja, also da. Ah, die Kuh zum Beispiel. Sie sind gestorben und jetzt Kann ich sind aber die XP nicht bekommen. Ich Ah, auch so nicht. XP-Punkte, das gibt's nur bei Monster. Doch, das gibt es eigentlich auch bei dir, aber Also, ich ich glaube, habe es noch nie gibt gesehen. nicht immer. Ja, auf jeden Fall. Ich habe jetzt schon Da ist Schärfli. links. Und sprinten kann man auch, indem dass man zweimal auf Laufen drückt. Also zweimal W. Genau. Gesehen, jetzt habe ich ein Viertel XP-Ding bekommen. Was sie genau bringen, haben wir noch nicht herausgefunden. Ja, also wahrscheinlich ist das auch noch gar nicht gemacht. Also es steht auch nie irgendwie ein Level oder so. Es ist einfach so der Balken, der halt dann Also ich gehe jetzt mal da runter, zum Schauen. Wegen diesem Raum. Ich glaube, den machen wir gerade da so anliegend. Gut, Da haben wir auch schon Türen. Haben wir keine Spitzhacke mehr? Ups, egal. Dann muss ich gerade töten. Ich habe eine. Noch eine. Da kann ich helfen. So. Obwohl, das Brot. Ich weiß nicht mal mehr, wie man das macht. Hä? Ist ja voll der Fail. Weißt du, wie macht man das Brot? Wie? Du legst drei Weizen nebeneinander hin. Wenn es auch so einfach wäre im echten Leben. So, das da. Der Raum müsste ein bisschen grösser werden. Hä? Machen wir da die Wand auch grad weg, das ist ja nur unnötige Platzverschwendung. Irgendwie ist etwas mit dem Licht noch anders geworden, habe ich das Gefühl. Es gibt Schatten. Schatten? Ja, es gibt Schatten. Habe ich noch gar nicht gesehen. Ja, doch, du siehst ja, wenn so einzelne Blöcke weg sind, dann wird es ganz dunkel gerade drunter. Aber das sieht man jetzt leider da unten nicht. Ich hol mal ein paar Fackeln noch. Ich kann schon. Ja, hast du schon. 32. Dann mache ich mir ein paar Kisten. Wenn wir den Lagerraum 3 hoch machen. Ja, 4 hoch, wenn schon. 4? Ich komme jetzt auf 4. Dann kann man zwei Kisten übereinander tun. Ah ja, dann nehme ich oben mal eins raus und unten nachher auch, dann können wir noch einen Stegen reinbauen. Kannst du mal eine machen vielleicht? Nein, gerade richtig nicht. Ich bin gerade Kiste am machen. Ja, dann halt nachher. Ah, das hätte ich jetzt einfach können oben machen. Ja, So, was gibt's noch zu so. sagen? Minecraft 1.8, es gibt einen neuen Mob, der Enderman. Der kann, so viel ich weiß, also so viel wir wissen, so Blöcke selber Setzen. abbauen und setzen. Also abbauen weiß ich nicht genau, aber setzen Nein, sicher. abbauen tut er glaub nicht. Ja, von wo bekommt er sie denn? Hey, ich habe Kohle gefunden. So, ich habe 12 Kisten. Lustig finde ich noch, ein paar denken vielleicht, ich habe einen Inventar-Cheat oder so drin. Das macht er mir einfach mit Shift und dann mit Linksklick. Mit Wieso machst Rechtsklick. du es so tief? Aha. Da ist Kohle. Shift und Rechtsklick, gell? Ah ja, dann halt. Stimmt. Also. Da Nein, hat's das verdammt ist viel das Kohle. Falsche. Haben wir noch ein Stück? Ich glaub schon. Das Licht sieht jetzt nicht viel geiler aus als früher. Es ist ein bisschen realistischer geworden. Ja. Aber eben, ein paar haben sich gefragt, wie geht denn leider schon wieder genau? Das haben sich ein paar gefragt. Nein. Aber Hab's du. herausgefunden. Wie viel brauchen wir? Was? Leiter? Gar keine. Ich meine, du brauchst Leiter. Nein, ich habe gesagt Stege. Cleanstone haben wir gerade überhaupt Ah, keine. Stege. Ja. Ich habe Cobblestone 50. Soll ich mal ein bisschen offen tun? Glas hat's noch viel im Ofen. Ich habe auch gerade Cobblestone drin da. Also soll ich auch gerade rein tun? Bö, brauchen wir so viel? Ich tue jetzt auch mal ein bisschen rein. Wir brauchen ja nur zum den Boden schnell. Hat's noch Fackeln? Ich habe noch 32. Ja, ich nehme auch mal mit. Ich tue mal ein bisschen die langen Stege, falls ihr euch noch an die erinnert. Und ich mal ein bisschen ausleuchten. Wenn es einen Pressure Plate hat, könnte man da noch eine brauchen. Pressure Plate, ja, ich kann schnell schauen. Am besten gerade zwei, oder? Können wir es von beiden Seiten. Hei. Hast du jetzt Ah. Stege gemacht oder nicht? Nein. Es Aber hat ich eben glaube, da wir haben gerade noch noch ein vier paar. oder so. 5 haben wir noch gehabt. Also Pressure Plate, ich mach mal aus. Ah nein, Clean. Ja doch. Machen wir Stone Pressure Plate für dort unten. Was? Hm? Ah, ich schaff's nicht. Ruhig stehen bleiben. Ah ja, etwas, was noch neu ist, ist zum Beispiel, dass Ah. man jetzt kann Fleisch Ach stacken, also übereinander stapeln. Dann muss man nicht immer so. so. Wie könnte ich das schaffen? Hm? Hast du eine Schublade Inventarplätze so? haben. Nein, aber ich kann dir eine holen. Also. Wieso brauchst du eine gerade? Ich Ja, bin eh grad oben jetzt. ich bring das Ding gerade nicht weg. Ah, geschafft. Ja, das bin ich. Oh ja, und wenn du auf der Leiter bist, Shift drücken, gell? Nachher bleibst du auf der Leiter stehen und kannst besser Ja. abbauen. Danke, dass du es mir vorher gesagt hast. Weil jetzt bin ich die ganze Zeit so blöd. Ah, schau, so geht's. So kann man nicht setzen, oder? Hör, da ist ja ein Wollenblock in unserer Decke. Das hab ich gar noch nicht gewusst. Der hat, glaub ich, mal jemand von uns eingesetzt, ja. Ja, den habe ich gerade vorher eingesetzt. Aha. Jetzt wissen wir auch, dass Geheimnis so da Erde ist. Was für ein Geheimnis? Es ist da einfach so ein Höhle dahinter, oder? Höhle, ja. So. Und das sieht jetzt ehrlich gesagt blöd aus, was ich da gerade gemacht habe. Stege, kann man die abbauen? Wahrscheinlich mit dem Schwert, oder? Ja, genau. Oh nein, jetzt gibt's nur ein Wooden Plank. Genau. Das kann ich gerade wieder machen. Nur weil ich sie falsch platziert habe. Es wird übrigens Nacht. Kommst du nachher mal rauf, dann können wir mal ein bisschen Monster jagen. Die Enderman geben jetzt eben so etwas Neues, irgendwie so Enderman. Ich weiß gar nicht mehr, wie es heisst. Enderman Kristall oder irgend so, keine Ahnung. Irgend so etwas hat es geheissen. Und ich hab Eben, keine falls ihr es merkt, falls ihr ein bisschen euch mit 1.8 auskennt, merkt, dass wir manchmal ein bisschen seich reden. Wieso? Das habe ich auf jeden Fall Ja, schon mal gesehen. nicht unbedingt das, aber wir kennen uns halt noch nicht so aus damit und darum eben. Wir tun jetzt 1.8 auch, haben wir auch. wir tun jetzt auch sagen, das, was wir vermuten. Oder wo wir wissen. Ja, oder wo wir... Ja, Nein, also ich wir vermute auch, dass nachher bei 1.9 der Name Stufe 1000 gesperrt wird. Das ist so, das hat das letzte der Notch gesagt. Ups, das musst du nicht machen. Hast du gehört? Ah ja, genau. Ja, dann müssen wir dann halt unsere Minecraft-Folge abbrechen. Genau. Oder du nimmst dir einen neuen Namen. Nein. So, das sieht doch jetzt gut aus, nicht? Schau, ich hab Ausser, 12 dass da überall Erde ist. Also das sieht jetzt ein bisschen scheiße aus irgendwie. Lauf mal ein bisschen um hinter dich. Egal. Ich baue mal da noch das Zeug weg. Oh, dort braucht es gar nicht. Und dort ist jetzt offen. So. Hey, gehen wir jetzt mal raus? Oder wenn wir da noch fertig machen? Ja, nein, gehen wir raus. Dann tue ich aber das Nötigste mal weghacken. Alles, Ja, was wir brauchen nur ein Schwert und einen Pfeilbogen. Ah ja, den muss man jetzt neuestens spannen. Einen Der kann, Bogen habe ich nicht. man kann nicht einfach schiessen. Es hat einen in der Kiste. Ich brauche keinen. Okay. Moment kurz, ich muss Aber das Zeug noch abladen. Mhm. Der hat sich ein bisschen aufs Dach rauf. Kohle habe ich auch noch. Ah ja, die. Irgendwie in der In was? Stadt, wo selber gebaut wird, sind die Gläser in der Scheibe sind so dünn. Aber da hat es scheinbar nicht geändert. Ich weiß auch nicht warum. Vielleicht geht das gar nicht. Ja, oder wahrscheinlich, weil wir sie halt schon früher gebaut haben. Ausser da ist eine Spinne. Ich weiß Nur so. Also ich komme gerade runter. Also, ich bin bereit. Fackeln Ich auch. noch weg. Ja, so. Also, Hast du gell? das Feuerzeug dabei? Nein, wieso? Ja, okay, ist Nicht. egal. Dann wir gerade auf die Spinne los da. Und schau, ob wir gerade einen Enderman gesehen. Creeper dort hin. Achtung, Creeper. Ja, gang aus dem Weg. So. Headshot. Ich habe gerade XP bekommen. Ich auch. Von der Creeper. Spinne kommt mir ein halbes Leben. Wow. Spinneninvasion. Ich glaube auch das Schwert. Da liegt jetzt XP rum. Ja, genau, die grünen Punkte. Grün, Jetzt gelb. bin ich zum Beispiel, habe es einmal voll gehabt, aber merke, dass etwas passiert, habe ich nicht. Merkt. Da ist ein Ein Zombie. Creeper. Die sterben ja gar nicht, wenn du Headshot machst. Ur schade. Ein Huhn, oh mein Gott. Das müssen wir auch gerade bringen. Das ist nicht Absicht gewesen. Oh, schau, da hat es eine Weise gegeben. Was hat es das Huhn gerade gegeben? Raw Chicken. So geil, jetzt bekommt man ein Ich habe Huhn. kein Fleisch mehr. Ich habe jetzt ein rohes Huhn bekommen. Ich habe kein Leben mehr, besser gesagt. Kannst du mir ein bisschen geben? Nein. Ich hab- Ah, Hilfe, ich muss weg da. Das ist das Skelett. Bam. Es ist viel zu viel Skelett da rum. Hey. Ich muss leider weggehen von da. So, jetzt. Weil ich habe noch 2,5 Leben. XP. Die bringen genau nichts, aber trotzdem. Gehen wir auf Schweinli-Suche. Also ja, vielleicht bringen sie schon etwas, aber... Ich wollte jetzt mal einen Enderman sehen. Also ich habe schon einen gesehen, aber nicht im Let's Play. Dort ist noch ein Creeper. Oder nein, ein Zombie. Dort nicht. Schießt mir einen Zombie ab. Kannst du mal das Skelett dort hin? Oder Ich sehe und den gerade Creeper? kein Skelett. Ah, ja, Der egal. Creeper. Wow, da ist ja ein Zombie. Ich habe noch eineinhalb Leben. Ich brauch Ah. das, ich brauch das, ich habe noch eineinhalb Leben. Was ist das verrottetes Fleisch? Fein. Schaut, jetzt muss man so essen. Auf Essen bleiben. Und das hat mir jetzt genau nicht gebracht. Ah doch, jetzt ist mein Fleischding so grün geworden. Was? Wow, Creeper! Huhu. Ich muss heim. Oh nein, ich bin gestorben. Kannst du mein Zeug holen und kommst dann zurück? Was? Wow, jetzt sind da hure viel Zeugs, hure viel XP. Wow, und ich Die werde kommen gerade auch wahrscheinlich von mir. abgeschlagen. Ich muss gerade essen. Essen! Hä? Jetzt ist mein Fleisch irgendwie grün. Ja, aber das ist, Also wenn Fleisch das von den lebt Zombies jetzt ist. Weiß auch nicht, was das Wow, ist. ich werde jetzt im Fall gerade auch gerade umgebracht. Hilfe! Ich bin schon wieder da. Ich hol Ich renn weg. Wow, Spinne. Ja was, bin ich jetzt ein Zombie oder was? Scheiß Spinne, ey. Wo ist mein Schwert und so? Aber ich kann's aus Versehen, also ich kann's genommen. Ich hab gedacht, du Wo watchst bist du? Wow. Wo bist du genau? Hilfe, Ja, ich seh dich nicht. weißt du, es kommt zurück ins Haus, wir machen jetzt die Folge eh fertig. Okay. Das wäre jetzt das Ende. Also, Ein dringendes Handy oder soll ich noch schnell zurückkommen? schnell zurückkommen. Ah, Hilfe. Ja, auf jeden Fall. Auch noch. Das wäre unser erstes Let's Play bei Minecraft 1.8 gewesen. Oh, schau, da ist ein Enderman vor unserer Tür, so sehen die aus. Wo? Ah ja, da. Und mit dem Enderman beenden wir jetzt unsere Folge. Also, Bye. Tschüss. Tschüss.